Mein Name ist Glow Hollow. Ich wurde gefesselt über Bord geworfen. Zum Glück war das Wasser nicht tief und meine Lungen groß. Ich konnte meine Fesseln aus Flachs an einer Koralle aufreißen und musste gegen die Strömung schwimmen. Ich vergesse niemals die Jahre in der Sklaverei. Irgendwann als Kind entführt und verschleppt auf ein modriges, fauliges, stinkendes Schiff, nur um dann in irgendwelchen Bergwerken Erze zu sammeln. Trocken Brot und braunes Wasser hat man uns gegeben. Aber darum ging's nicht. Es ging immer ums Überleben. Irgendwann wurde ich aufsässig, prügelte mich mit den Fleischjägern, so nannte ich sie. Denn sie behandelten uns nicht anders, wie totes Fleisch. Aber ich bin kein totes Fleisch. Ich bin Glow Hollow und dies ist mein Tagebuch. Der erste Tag in der Freiheit war nicht unbedingt der beste. Schmerzen überall, Hunger und Kälte. Begleitet mich bei meinen Reisen und seht, wohin mich meine Schritte führen. Da bin ich aufgewacht, mit heftigen Kopfschmerzen. Ich wusste erst gar nicht, wo ich war. Wo war ich denn? Ah, eine Burg. Also Zivilisation. Kann man das Wasser hier trinken? Nein, ist salzig. So ein Mist. Ich habe Durst. Boah, ist das Wasser kalt. Hey, wer bist du? Kannst du mir den Weg zeigen? Na klar, da musst du lang. Okay, abrollen kann ich noch. Oh, da, etwas zu essen. Fleisch! Bleib hier! Verdammt. Ah, ein Tempel. Zeit für ein Gebet. Oh, ein Jäger. Hey, ihr da, habt ihr was zu essen? Sprecht ihr meine Sprache? Hallo? Habt ihr was zu essen? Oh, mein Magen. Bitte, habt Erbarmen. Habt was zum Essen. Ich muss mich erst setzen. Wie es weitergeht, seht ihr beim nächsten Mal.